zusammen, herzlich willkommen beim neuen Video von der Camosphere. Heute machen wir an unserem Skoda Octavia Projekt weiter. Er bekommt APR-Ausbauverlag abgekappt, weil so kann man ja nicht rumfahren, es tönt ja noch gar nicht. Hört es selber. Natürlich ist die APR-Ausbauverlag nachher mit Schweizer Zulassung. Das heisst, wir nehmen mal zu der MFK einfach montieren, Biblock im Handschuhfach und fahren. Also wie ihr jetzt seht, ist hier noch unser Original-Ausbauverlag montiert. Hier oben sitzt der Cut. Der bleibt jetzt noch im ersten Schritt original. Da können wir dann auch noch mit einer Downpipe, aber erst zu einem späteren Zeitpunkt. Hier ist der Mittelschalldämpfer. Anführung original, geht dann auseinander auf zwei Endschalldämpfer. Genau gleich wie beim APR-Ausbauverlag haben wir jetzt den Mitteltopf nicht mehr vorne, sondern weiter nach hinten platziert, geht aber auch auseinander auf zwei Endschalldämpfer. Wie ihr seht, sieht auch die Schweiß nicht, ist alles super gemacht, sieht einfach geil aus. Ich würde mich freuen, wenn wir so einen APR-Ausbauverlag montieren. Der Verlag ist montiert, jetzt hören wir mal, wie es tönt. Dann gehen wir sie warm fahren, als der Motor und alles warm ist. Dann hören wir nochmal, wie es dann tönt. Tönt jetzt schon viel besser, jetzt gehen wir sie mal warm fahren. Also laut, störend laut? Nein. Oder Schön. Ich finde es angenehm, es ist nicht so eine Dröhne, aber man hört, dass man den Ausbauverlag gemacht hat und nicht so innen leise, wo es mega laut oder umgekehrt. Ja. Ja, jetzt läuft es gut, es tönt gut. Jetzt kommt es langsam, jetzt muss man außen noch verschönern, aber das kommt ja gleich. Du filmst irgendwann mehr. Ah, jetzt hast du es wieder gefunden. Ja. Wie ihr hört, hat es sich richtig gelohnt, die Ausbauverlag zu montieren. Jeder Skoda Octavia RS müsste so einen Ausbauverlag auch haben, weil so kommt das Auto richtig zur Geltung. Wenn ihr Service wollt oder andere Sachen, könnt ihr bei uns in den Online-Shop schauen. Natürlich könnt ihr das auch gerade vor Ort bei uns einbauen. Könnt ihr auf www.camosphere.ch und dort oben dann in den Shop gehen. Bei unserem Skoda geht es dann noch weiter mit unserem Projekt, aber mehr verrate ich noch nicht. Wir würden uns freuen, wenn ihr wieder einschaltet beim nächsten Video. Vielen Dank fürs Zuschauen und einen schönen Tag noch. Tschüss zusammen!